An dem Tag, an dem du erkennst, dass ich alt werde, versuche etwas Geduld mit mir zu haben und versuche mich zu verstehen. Wenn ich beim Essen schmutzig werde, wenn ich mich anders anziehe. Erinnere dich daran, wie viel Zeit ich damals verbracht habe, dich diese Dinge zu lehren, als du noch klein warst. Wenn ich dieselben Dinge dutzende Male wiedererzähle, unterbrich mich nicht. Als du noch klein warst, batest du mich ständig darum, dir dieselbe Geschichte vorzulesen, bis du eingeschlafen warst. Wenn ich mich nicht mehr so oft dusche, tadele mich nicht. Lache nicht über mich, wenn ich mich gegenüber neuen Technologien intolerant verhalte. Ich habe dich so vieles gelehrt. Gesund zu essen, dich gepflegt zu kleiden, gutes Benehmen, wie man mit den Lebenskrisen umgeht. Wenn ich mich manchmal nicht an etwas erinnern kann, gib mir die nötige Zeit, mich wieder zu entsinnen. Wenn ich mich weigere, etwas zu essen, zwinge mich nicht dazu. Wenn meine alten Beine nicht mehr so fit sind wie zuvor. Hilf mir auf dieselbe Weise, wie ich deine Hände hielt, um dir bei deinen ersten Schritten zu helfen. Und wenn ich eines Tages sagen sollte, dass ich sterben will, werde nicht zornig. Eines Tages wirst du verstehen, dass ich trotz meiner zahlreichen Fehler immer nur eines im Sinne hatte, dein Bestes. Hilf mir, mein Leben zu Ende zu leben, mit Liebe und Geduld. Das Einzige, was ich von dir verlange, ist dein Lächeln und jede Menge Liebe. Das Einzige, was ich von dir verlange, ist dein Lächeln und jede Menge. Das Einzige, was ich von dir verlangen, ist dein Lächeln.